Miese Martha Martha ist mies zu Mäusen, sie zwickt sie in ihr Schwänzchen. Warte nur, Martha, bald kommt zu dir der Mäusekönig zum Tänzchen. Er dreht dich schnell herum im Kreis, bis deine Nasenspitze ganz weiß und verwandelt dich darüber hinaus in eine kleine graue Maus. Jetzt wirst du ganz ängstlich quieken, wenn sie dich in dein Schwänzchen zwicken. Darum, Martha, merke dir, quäle nie ein Mäusetier.